Gefangen. Du lenkst dich ab, versuchst zu entkommen. Du verzweifelst, wehrst dich und gibst auf. Du läufst weg, auf der Suche nach Antworten. Wohin mit dem Schmerz? Freiheit ist möglich. Hallo Twenties, mega schön hast du heute in den Livestream reingeklickt und bist du dabei zu dem Message-Thema «Wer lost, aber nicht tut, der ist dumm». Das ist nicht irgendwie ein Message-Titel, wo man denkt, der ist ein bisschen sketchy und darum cool, sondern das sind Worte direkt aus dem Maul von Jesus. Und in dieser Serie sind wir #Jesus, das hat er gesagt. Und ich freue mich mega, den Abschluss von dieser Bergpredigt zu machen. Wir haben die vergangenen Wochen haben wir vieles gehört über die Bergpredigt. Und wir haben angeschaut, hey, Jesus hat nicht nur über die Gesetze geredet, sondern wo sie hatten, sondern er hat es radikaler gemacht. Er hat gesagt, hey, es geht nicht nur um die Einhaltung der Gesetze, die die Juden damals hatten, sondern es geht um deine Herzenshaltung dabei. Das ist radikal. Und darum freue ich mich, das heute mit euch anzuschauen. Ich wohne aktuell bei meinen Eltern. Und unser Haus ist gerade so am Fuß von einer Ruine, wo damals die Schenkenberger wie auch die Habsburger bewohnt haben. Und wir sind letzte Woche wieder dort oben am Bröteln. Und ich frage mich dann amigs, hey, wie hat das müssen sein, dort zu leben? Wie haben die Menschen gelebt? Wie haben sie geredet? Was haben sie angehabt? Und das Gleiche denke ich mir so oft, wenn ich in der Bibel am Lesen bin. Hey, wie muss die Zeit zu der Zeit von Jesus gewesen sein? Wie muss es gewesen sein, ihn live anzuschauen, wie er Menschen geheilt hat? Wie hat das müssen sein? Einfach der Anblick von ihm, das nimmt mich so Wunder. Und wir können sich auch fragen, hey, wie sind die Häuser damals beschaffen gewesen? Jetzt fragst du dich ja, wieso? Das ist meine Einleitung. Genau. Ja, wie sind die Häuser dort beschaffen gewesen? Wie sind die gebaut gewesen? In Palästina hat jemand, der ein Haus gebaut hat, müssen vorausschauen. Weil damals im Sommer sind es trockene Sandbanken gewesen. Es ist einfach mit Sand, es ist trocken gewesen und einfach so Deltatäler. Und im Winter sind aber die sandigen Sachen zu reissenden Strömen geworden. Und darum ist es so wichtig gewesen, dass man vorausschauend war, dass man nicht auf dem lockeren Sand, wo so eine Verlockung war, gebaut hat, weil wenn der Fluss angefangen hat, Wasser zu bekommen, der ist zu reissenden Strömen geworden und hat die Häuser mitgerissen. Darum war es so wichtig, weil die Häuser haben nicht so eine heutige Architektur gehabt. Die konnten durch die Wände graben, man konnte Dächer abdecken, weil es nur aus Lehm und Gras waren. Darum war es so wichtig, dass man das Fundament gut gebaut hat. Wir alle kennen, entweder aus dem Fernsehen oder aus eigenen Erlebnissen, zertrümmerte Häuser, eingestürzte Gebäude. Und das sind schlimme Anblicke, wenn das amigs im Fernsehen siehst. Aber es gibt auch schlimme Anblicke in unserem Leben. Sachen, die einsturzgefährdet sind in unserem Leben. Es kann sein, dass Freundschaften einsturzgefährdet sind. Es kann sein, dass eine Ehe einsturzgefährdet ist. Oder sonst Sachen in deinem Leben. Wo es darauf ankommt, wo ist das Fundament darauf gebaut. Jesus erzählt nach seiner Bergpredigt ein Gleichnis, das wieder Abschluss bildet von dem Ganzen. Und das möchte ich mit euch lesen. Jesus sagt, jeder nun, der diese meine Worte hört und sie tut, den werde ich mit einem klugen Mann vergleichen, der sein Haus auf den Felsen baute. Und der Platzregen fiel herab, und die Ströme kamen, und die Winde wehten und stürmten gegen jenes Haus. Und es fiel nicht, denn es war auf Felsen gegründet. Und jeder, der diese meine Worte hört und sie nicht tut, der wird mit einem törichten Mann zu vergleichen sein, der sein Haus auf den Sand baute. Und der Platzregen fiel herab, und die Ströme kamen, und die Winde wehten und stießen an jenes Haus. Und es fiel, und sein Fall war groß. Und es geschah, als Jesus diese Worte vollendet hatte, da erstaunte die Volksmenge sehr über seine Lehre. Denn er lehrte wie einer, der Vollmacht hat, und nicht wie die Schriftgelernten. Aus diesem Gleichnis können wir verschiedene Kontraste entdecken. Der eine Kontrast ist das Fundament, wo fest ist, wo zuverlässig ist, wo tragend ist.
Und auf der anderen Seite haben wir das wackelige, haltlose und gefährdete Fundament. Beide sind der gleichen Folge ausgesetzt. Und trotzdem wird das eine Haus bei Unwetter zerbröchelt, geht kaputt, stürzt ein und das andere verhebt, es hält stand. Und der dritte Kontrast ist, Jesus vergleicht den, der auf das tragfähige Fundament baut, mit einem gescheiten Mann. Der andere, der auf Sand baut, als ein Törichter, in unserer Sprache heute als ein dummer Mensch, der nicht auf ein tragfähiges Fundament baut. Was ist denn das Fundament? Was will uns Jesus in dem sagen? Er ist der Fels, Jesus ist der Fels, der sagt, hey, wenn du dein Leben auf mir baust, dann wird dein Leben verheben. Das hat Ewigkeitsbestand. Baust du jedoch auf Sand, das sind alles Sachen, die die Welt dir zwar anpreist, als schmackhaft, aber wenn Sturm und Regen kommt, wird es nicht bestehen. Das Haus wird zusammenbrechen. Das meint Jesus mit dem Gleichnis, hey, bau dein Leben auf dem Fels, auf mir, Jesus Christus. Und wenn wir das Gleichnis ein bisschen anschauen, dann ist für uns klar, oder die Kontraste anschauen, dann denken wir, ja logisch, baue ich auf Felsen. Das andere, das bricht ja zusammen, das ist Aufwand für nichts. Habe ich mir auch oft gedacht, und wenn ich aber dann auf mein Leben schaue, merke ich, ups, noch ein bisschen viel Sand auf dem Fundament damals. Oder nur Sand. Und das fordert mich persönlich raus. Und dort frage ich mich, hey, wo besteht denn die Baukunst, auf dem Felsen Jesus zu bauen? Wie kann ich mein Fundament auf Jesus bauen? Wir finden einen riesen Schatz und ein riesen Geheimnis in dem Wort von Jesus in diesem Gleichnis. Er sagt, jeder, der meine Worte hört und sie tut, der wird mit einem gescheiten Mann verglichen, der sein Haus auf Felsen baut. Im Hören und im Tun von der Botschaft von Jesus, dort liegt das Geheimnis. Und wenn wir uns die eine Komponente anschauen, zu hören, das ist so wichtig. Das Hauptgebot der Israeliten ist verkündet worden mit dem Anfangssatz «Los Israel, höre Israel». Im Psalm 95,7 lesen wir «Heute, wenn ihr seine Stimme hört, verstockt euch ein Herz nicht». Und wo Gott zum Samuel gerufen hat, das 3. Mal, hat Samuel geantwortet «Red Herr, dein Diener lost». Und bei der Verklärung von Jesus hat Gott gesagt, das ist mein geliebter Sohn, auf ihn sollt ihr hören. Also ich kann das Wort Gottes erst befolgen, wenn ich angehört habe, wenn ich zugehört habe, wenn ich gehört habe. Und hören gehört zu den Wesenszügen von einem Jünger, von einem Nachfolger von Jesus. Und dort dürfen wir eine Verheißung, ein Versprechen wahrnehmen, wo Jesus selber gesagt hat. Er hat gesagt, ich bin der gute Hirt und meine Schafe, wo wir sind, wo an Jesus glauben, hören meine Stimme. Das hat uns Jesus gesagt. Hören ist wichtig. Wenn du das hebräische Wort für Hören anschaust, Shama, dann merkst du, dass das Wort eigentlich zwei Bedeutungen Hand in Hand haben. Nämlich einerseits bedeutet es Hören und andererseits bedeutet es Gehorchen. Das ist nicht trennbar im Hebräischen. Im Deutschen merken wir es schon anhand von einem Beispiel, nämlich wenn ein Kind anlässt, der Mutter, die sagt, du dein Zimmer aufräumen, dann ist es noch lange nicht gesagt, dass das Kind auch gehorcht, dass es das ausführt. Obwohl auch im Deutschen im Wort gehorchen schon das Wort horchen drin ist. Also irgendwie hat es dort etwas, was wichtig ist für uns. Und wir lesen weiter im Neuen Testament. Im Jakobus steht, seid aber Täter des Wortes und nicht allein Hörer, die sich selbst betrügen. Denn wenn jemand ein Hörer des Wortes ist und nicht ein Täter, der gleicht einem Mann, der sein natürliches Gesicht in einem Spiegel betrachtet. Denn er hat sich selbst betrachtet und ist weggegangen und hat sogleich vergessen, wie er beschaffen war. Wer aber in das vollkommene Gesetz der Freiheit hineingeschaut hat und dabei geblieben ist, indem er nicht ein vergesslicher Hörer, sondern ein Täter des Werkes ist, der wird in seinem Tun glückselig sein. Also da hat sich ein Mann angeschaut im Spiegel, ist weggegangen und hat Gott vergessen, wie er ausgesehen hat. Und er wird verglichen mit jemandem, der eben genau nicht zwar hört, aber nicht das Gehörte in die Tat umsetzt.
Er kann nichts bewirken mit dem. Es hat kein Outpack. Es geht einfach nicht. Und ich bin auf einen Bibelvers im Alten Testament gestoßen, der mich sehr berührt hat in den Vorbereitungen, wo mir nochmal wie etwas aufgegangen ist. Und zwar im 1. Könige 3,9 lesen wir, wo der König Salomon mit Gott redet und Gott sagt ihm, hey Salomo, du kannst einen Wunsch, ein Bitte mir äußern und ich erfülle es dir. Und der Salomon sagt, hey Gott, schenk deinem Knecht ein gehorsames Herz. Und ich bin dann in andere Übersetzungen gegangen und dort steht, hey, schenk deinem Knecht ein hörendes Herz. Auch wieder das Hören und das Gehorchen. Und das berührt mich so. Ein hörendes und ein gehorsames Herz, das geht Hand in Hand. Und das kommt in dem Gleichnis vom Hausbau, wo Jesus wieder erzählt, zusammen. Die Botschaft vom Evangelium. Also die gute Nachricht von dem, dass Jesus gekommen ist, an dem Kreuz gestorben ist, auferstanden ist und uns Leben schenkt durch das, dass wir gerecht sind, dass er sagt, hey, es ist nicht eine Grenze zwischen Gott und den Menschen, ihr könnt zu Gott kommen durch mich. In dem inne wird es wirksam, die gute Nachricht in unserem Handeln. Wenn wir nämlich sagen, hey, wir hören nicht nur, sondern wir werden tätig in dem Gehörten. Und in dem inne fordert uns Jesus in diesem Gleichnis auf, vom Hausbau. Es steht ganz bewusst am Ende der Bergpredigt. Worin es tun und das Befolgen von der Gebot oder von diesen Gesetzen geht, das hören wir in diesen Wort und Weisungen von der Bergpredigt selber. Und Jesus sagt jetzt, hey, es nützt euch nichts, wenn ihr nur das Zeug hört, sondern nehmt es euch zu Herzen und setzt es in die Tat um. Eben wieder das Anhören und dann das Umsetzen. Das macht uns zu glaubwürdigen Jesus-Nachfolgern. Weil es nur darum geht, dass wir eben die Gesetze erfüllen. Einfach da die Höckli machen, die To-Dos können abhökeln. Jesus hat dort scharfe Worte auch zu den Menschen geredet. Und zwar sagt er auch in dieser Bergpredigt, darum sage ich euch, wenn eure Gerechtigkeit nicht weitaus grösser ist als die von den Schriftgelehrten und von den Pharisäern, werdet ihr nicht ins Himmelreich kommen. Das sind klare Worte. Also es geht wirklich nicht darum, dass du einfach deine To-Dos abhökeln kannst, weil so etwas ist tot. Es fängt an Leben, wenn eben das Anhören und das Gehorchen ankommt. Und das können wir nur, wenn wir das alles als eine Herzensangelegenheit annehmen. Was heisst es für mich ganz praktisch? Ich habe mich gefragt, was heisst denn das Anhören und tun? Wie kann ich das praktisch machen? Und ich habe 2 Themen von der Bergpredigt herausgepickt, die ich als ein Beispiel bringen will. Und zwar einerseits Matthäus 6,25, wo es heisst, darum sage ich euch, sorgt euch nicht um euer Leben, was ihr essen und trinken werdet, auch nicht um euren Leib, was ihr anziehen werdet. Ist nicht das Leben mehr als die Nahrung und Leib mehr als die Kleidung? Sich sorgen. Jesus redet über das Thema. Und es geht nicht darum, sich um andere zu sorgen, sondern er redet über die quälerischen, abmürbenden, sich grübelnden Absorgen. Wo einfach, wenn du nicht schlafen kannst, wenn es dir schlecht wird, die Sorgen. Und Jesus hat gesagt, eben Leben und Liebe hat er uns gegeben. Und das hat uns beides Gott gegeben. Gott ist der Geber. Er hat das in der Hand. Und er, der das Grosse gibt, das Leben, er wird sich auch um das Kleine in deinem Leben sorgen. Vor Gott ist keine Not zu gross, vor Gott ist kein Gebet zu klein. Er kümmert sich um dich. Wir lesen auch in diesem Text, in diesen Versen, wo es darum geht, eben um sich sorgen. Er sagt, hey, es geht nicht mal ein Sperling vom Dach, ohne dass ich dazu ein Ja gesagt habe. Ein Gott, der sich um ein Vögel kümmert, wie viel mehr hat er dein Leben in der Hand und ist er besorgt um dich, dass du darfst wissen, dass er da ist und dass er dein Versorger ist in jeder Lebenslage. Um das geht's. Und zu diesem Thema habe ich noch jemanden eingeladen. Erzähl doch, wer bist du? Hallo zusammen, ich bin Nadia, ich bin die kleine jüngere Schwester von der Katrin und ich bin 19 und ich bin im ersten Jahr von meinem Studium zum Primarlehrerin werden. Nadia, in welcher Situation stehst du gerade? Ich habe vor einem Monat mich für mein neues Semester anmelden für nach dem Sommer.
Blöderweise habe ich mich falsch angemeldet, ich habe das Kreuzchen falsch gesetzt und bin jetzt sozusagen gesperrt für ein ganzes Jahr und habe jetzt ein Jahr vor mir, wo ich nicht weiss, was auf mich zukommt. Das ist wie leer und viele denken vielleicht jetzt, wow, nice, ein Jahr Ferien machen. Für mich ist es aber eine grosse Herausforderung, weil ich gerne Struktur habe in meinem Leben und gerne weiss, was morgen kommt. Und das macht mir Angst und ich merke, dass es ein mega Kampf ist, jeden Tag mich eben dafür zu entscheiden, ein Fundament zu haben und auf das aufzustehen, das mir Ruhe gibt, auch wenn die Zukunft ungewiss ist. Eben das Fundament, da redest du von Jesus. Wie machst du denn das konkret? Eben, du weisst es irgendwie im Kopf, du hast das ja schon gehört. Aber wie machst du das in deinem Alltag? Ich merke, ich habe wie jeden Tag 2 Entscheidungen. Ich kann mich von dem mitreissen lassen und mir Angst machen und eine Unruhe in mir haben. Und eben die Gedanken glauben, die sagen, ja Nadia, du verpasst etwas, du bist langsam, du wirst ja nie fertig mit dem. Und du weisst eh nicht, für was du dich in diesem Jahr entscheiden sollst. Oder ich kann auch wie dem Herz, eigentlich dem Schrei folgen, ich kann das Jahr nutzen, um eben das Fundament zu stärken. Und ich möchte näher zu Jesus. Und ich darf auch die Ruhe und den Frieden in Anspruch nehmen, den er für mich parat hat. Und wirklich das Jahr einfach nehmen als Chance, um, egal was es bringt, egal was ich machen werde, einfach dafür wissen, dass Jesus in dem ist und dass er mich führt. Mega cool, danke vielmals. Danke. Mega stark. Jetzt kannst du vielleicht denken, ja, so etwas ist doch irgendwie, ja. Aber um das geht es. Jesus möchte in deinem und meinem Alltag das Fundament sein. Das sind nicht die grossen Big Events, sondern in jedem Lebensbereich möchte Jesus dein Fundament sein. Und mit dir in seiner Gnade und in seiner Kraft, die er uns gibt, durch den Heiligen Geist, begegnen und Hoffnung geben, Frieden geben. Weil er ist der Fels, der nicht wanken wird, der nicht wackeln wird. Und das möchte ich dir zusprechen, dass du mutig bist und Jesus den Raum wieder gibst, der ihm gebührt. Er ist König. Etwas Zweites, wo Jesus in der Bergpredigt redet, ist jemanden richten. Wir lesen das in Matthäus 7, wo er sagt, hey, richtet nicht, damit ihr nicht gerichtet werdet. Weil wenn ihr richtet, werdet ihr gerichtet werden. Und in welchem Maß ihr andere messet, so werdet ihr gemessen werden. Was siehst du den Splitter in dem Auge vom Bruder und nimmst deinen eigenen Balken in deinem Auge nicht wahr? Was meint Jesus eben zum Beispiel auch dort mit dem Richten? Es geht dort darum, die Gedanken, das verwerfliche, lieblose Richten gegenüber deinem Nächsten, gegenüber anderen Personen. Es geht darum, dass du dich grösser machst, dich über andere erhebst und den anderen klein behaltest. Es geht um die Rede gegen jemanden hinter seinem Rücken. Über das redet Jesus. Die Schadenfreude am Unglück vom anderen. Und ganz ehrlich, in meinem persönlichen Leben, ich merke das immer wieder. Ich höre das, aber es ist mir manchmal einfach gleich, weil ich denke, ja, ich bin ja in anderen Bereichen jetzt mit Jesus dran. Aber ich merke, hey, Jesus fordert mich raus, los, zu und setze die Tat um. Weil dann stelle ich mir das Fundament, meine Beine auf das Fundament von Jesus stellen, wo erstens mich bewahrt, aber auch den anderen schützt. Und genau. Am Ende der Bergpredigt, am Ende des Gleichnis, gibt es einen Satz, wo mich herausfordert. Und zwar steht, und es geschah, als Jesus die Worte vollendet hatte. Da erstaunte die Volksmenge sehr über seine Lehre. Denn er lehrte sie wie einer, der Vollmacht hat, und nicht wie ihre Schriftgelernten. Ihr müsst euch vorstellen, der Eindruck von dieser Bergpredigt war für die Zuhörer überwältigend. Sie sind sich gute Redner gewöhnt. Es hat damals grossartige, bekannte Philosophen gegeben, die fantastische Reden, und ganz ehrlich, die wären heute auf diesen Bühnen, die wären wahrscheinlich die Motivation-Prediger und was auch immer. Aber was war der Unterschied dann zwischen dieser Predigt von Jesus und den Schriftgelehrten? Jesus hat mit Vollmacht geredet. Gegenüber den Worten der Schriftgelehrten, die waren machtlos. Früher so wie heute haben Menschen probiert, Gesetze aufzustellen, die im Bereich des Menschenmöglichen liegen. Dazumals auch die Gesetze von den Juden. Und dann kommt Jesus in dieser Bergpredigt und stellt Gesetze auf, eben auch das mit dem Herz,
wo Menschen unmöglich ist. In all dem innen deine Taten und mit dem Herz zu folgen, das ist Menschen unmöglich. Und eben auch Gott immer in diesem Alltag einzulassen, das ist Menschen unmöglich. Darum ist der Fels, Jesus, wichtig, sehr wichtig, ultimativ wichtig. Weil er sagt, ja, es ist dir nicht möglich. Aber mir, Gott, ist es möglich. Für Menschen ist es unmöglich, aber mit Gott und durch Jesus allein ist es möglich. Und das fordert mich raus. Es geht nicht darum, dass ich einfach diesen Gebot folge auf meine eigene Kraft, sondern was dort reinkommt, ist die Beziehung mit Jesus, die mich herausfordert, Hand in Hand mit Jesus, Hand in Hand mit dem Heiligen Geist, diesen Weg zu gehen. Du musst das gar nicht allein. Hör auf mit dem. Hör auf, allein das durchzuziehen, weil dann baust du auf Sand. Sondern was sich Jesus wünscht, ist, mit ihm zusammen den Weg zu gehen. Nur durch ihn allein kannst du gerecht werden. Du wirst nicht gerecht in deinem Leben allein, durch deine Leistung. Sondern du brauchst Jesus. Ich brauche Jesus. Und darum will ich mein Leben alles auf die Karte von Jesus setzen. Weil ich immer wieder erkenne, wie ich auf dem Sand baue und merke, es verhebt nicht. Jesus verhebt. Die Welt sagt dir, bau dein Haus auf Sand. À la Reichtum ist Glück. Die Welt sagt uns, alles, was ich haben will, das ist Lebensinhalt. Und wenn ich das habe, oder wenn ich alles sein kann, was ich will, dann kann ich Ehre bekommen von Menschen. Und sie sagt auch, Religion ist etwas für Schwache. Gottesdienst ist irgendwie eine Leistung für die Menschen, die irgendwie welche Himmelspunkte noch sammeln wollen. Dagegen die Bergpredigt verkündet mega klar. Die Seligkeit des Menschen liegt nicht im Reichtum, sondern in der Armut. Und die Sättigung von all unseren Bedürfnissen ist nicht im Übermaß haben, sondern Jesus sagt im Hunger. Und etwas zu sein wollen, dort fordert uns Jesus auf, zu dienen, den Menschen zu dienen. Und Gottesdienst ist nicht irgendeine Leistung, sondern es ist Gnade. Es ist die Freiheit, es ist die Beziehung zu Gott, die uns frei macht. Nur denen, die nichts sind und die nichts können, in sich selber, denen gehört das unerforschliche Geheimnis von Gottes Kraft. In den Schwachen wird seine ganze Kraft ersichtlich. Und das ermutigt mich persönlich so fest. Einfach nicht auf die Schiene vom Perfektionismus, auf die Schiene von Leistung, auf die Schiene von irgendetwas zu stehen, auf den Sand zu stehen, sondern zu sagen, ich baue mein Leben auf den Fels, wo Jesus heisst. Etwas anderes will ich gar nicht mehr. Die Welt meint, dass ein weiser Mensch, der eben genau die Sachen von Jesus befolgt, der hat sein Leben nicht begriffen. Oder er ist ein bisschen komischer oder so, und das höre ich oft. Aber ich merke, das ist mir gleich, weil mein Fundament verhebt in Jesus. Und es ist nicht so, dass ich, wenn ich auf Felsen baue, nicht Sturm erlebe. Aber ich merke, dass mein Fundament verhebt und mein Haus bleibt stehen. Und das ist das, was ich möchte. Ich möchte eine Person sein, die das Wort von Gott hört, die erstens anhört und es dann in die Tat umsetzt. Und ich weiss, dass ich dabei Gott brauche. Eben, es ist nicht eine Eigenleistung, sondern ich brauche den Heiligen Geist. Und dort kommen all die Verheißungen aus der Bibel, dass wir den Heiligen Geist haben dürfen, weil Jesus in uns lebt. Und dass ich heilig bekomme, vielleicht in einem Wunder, in einem Prozess, aber Gott sagt, ich bin für dich. Weisst, Gott ändert sich nicht. Das Fundament ändert sich nicht. Wenn es etwas Konstantes auf dieser Welt gibt, das wird verheben, dann ist es der Name Jesus. Und nur der Name Jesus. Nur der Name Jesus, der verhebt. Und wenn ich vielleicht länger an diesem Fundament muss graben, dass ich ankomme, statt an diesem Sand zu bauen, ja, dann möchte ich das in Angriff nehmen. Weil ich habe erkannt, dass es nur ein Fundament gibt. Und ich weiss, ich wiederhole mich, aber es ist einfach die Wahrheit. Es ist unser Jesus. Wenn Gott durch so Messages zu dir redet, ist das mega kostbar. Darum nimm den Schatz unbedingt mit in deinen Alltag.
Vielleicht machst du gerade noch eine Notiz zu diesem Thema oder redest mit Jesus in einem Gebet noch selber drüber. Es ist unsere Leidenschaft als ICF20s, junge Menschen zu begleiten auf ihrem Weg mit Gott und sie dabei zu unterstützen. Hey, und wenn du den ICF20s besser kennenlernen willst, dann komm doch vorbei. Wir treffen uns jeden Freitagabend in der Samsung Hall in Stettbach. Du findest uns natürlich auch online, auf Social Media wie Instagram, Facebook und Snapchat. Dort kannst du dich informieren über Smart Groups, Camps oder was sonst noch so läuft bei uns in der Kirche. Danke fürs Hineinklicken. Bis zum nächsten Mal.